Weihnachten. Zwar ist das Jahr an Festen reich, doch ist kein Fest dem Feste gleich, worauf wir Kinder Jahr aus, Jahr ein stets harren in süßer Lust und Pein. O schöne, herrliche Weihnachtszeit! Was bringst du Lust und Fröhlichkeit, wenn der heilige Christ in jedem Haus teilt seine lieben Gaben aus? Und ist das Häuschen noch so klein, so kommt der heilige Christ hinein und alle sind ihm lieb wie die Seinen. Die Armen und Reichen, die Großen und Kleinen. Der heilige Christ an alle denkt, ein jedes wird von ihm beschenkt. Drum lasst uns freuen und dankbar sein. Er denkt auch unser. Mein und dein. Die fremde Stadt durchschritt ich sorgenvoll, der Kinder denkend, die ich ließ zu Haus. Weihnachten war's, durch alle Gassen scholl der Kinderjubel und des Marks Gebraus. Und wie der Menschenstrom mich fortgespült, drang mir ein heiser Stimmlein in das Ohr. Kauft, lieber Herr! Ein mageres Händlein hielt feilbietend mir ein ärmlich Spielzeug vor. Ich schrak empor und beim Laternenschein sah ich ein bleiches Kinderangesicht. Wes Alters und Geschlecht es mochte sein, erkannt ich im Vorübertreiben nicht. Nur von dem Treppenstein, darauf es saß, noch immer hört ich, mühsam, wie es schien, kauft, lieber Herr, den Ruf. Ohn Unterlass, doch hat wohl keiner ihm Gehör verliehen. Und ich, war's Ungeschick? War es die Scham am Weg zu handeln mit dem Bettelkind? Ehe meine Hand zu meiner Börse kam, verscholl das Stimmlein hinter mir im Wind. Doch als ich endlich war mit mir allein, erfasste mich die Angst im Herzen so, als säß mein Eigenkind auf jenem Stein und schrie nach Brot, indessen ich entfloh. Thank you.
schenken. Schenke groß oder klein, aber immer gediegen. Wenn die Bedachten die Gaben wiegen, sei dein Gewissen rein. Schenke herzlich und frei. Schenke dabei, was in dir wohnt, an Meinung, Geschmack und Humor, sodass die eigene Freude zuvor dich reichlich belohnt. Schenke mit Geist, ohne List. Sei eingedenk, dass dein Geschenk du selber bist.